Partyspielchen machen Spaß und sind beliebt. Deshalb ist es löblich, dass uns Sony in regelmäßigen Abständen mit neuem Futter für unsere hauseigene Karaoke-Bar versorgt. Mit SingStar The Dome gibt's wieder 30 neue und abwechslungsreiche Songs zum Mitträllern. Die neuen Features halten sich allerdings in Grenzen. Medleys sind beispielsweise genau das Richtige für alle Sänger mit Durchhaltevermögen. Denn hier geht ein Song nahtlos in den nächsten über. Bei den Replays kann wieder mit einigen Effekten hantiert werden. Hier ist zum Beispiel die Roboterstimme neu hinzugekommen. Ansonsten gibt's noch eine Rap-Anzeige. Erscheint dieses Teil auf dem Bildschirm, singt ihr einfach stinknormal weiter. Hier kommt's nicht auf die richtigen Töne an, vielmehr müsst ihr im Takt der Musik bleiben. Hört einfach zu, wie schlecht man singen kann. Dann versteht ihr auch, warum SingStar auf keiner Party fehlen darf. Dass es auch besser geht, demonstriert hier eindrucksvoll Mark. Wir konnten den ehemaligen Play-Redakteur zu einer kleinen Gesangseinlage überreden. Danke an dieser Stelle.